Magst du uns gleich mal vier halbe präsentieren? Ja, tasty. Aber muss ich euch einmal fragen, seid ihr schon alle geimpft? Freilich, ich schon. Sogar 18 Mal schon. Was? Ja, meint ihr, ich lass mir die kostenlose Bratwurst entgehen? Ich hab einen freien Eintritt im Schwimmbad gekriegt, dann im Märchenpark, dann im Tierpark einen Monat freien Eintritt, in der Eisdiele hab ich freies Eis gekriegt, einen Elektrogutschein hab ich gekriegt vom Elektromarkt, 50 Euro. Dann beim Getränkemarkt hab ich noch einen Kasten. Ja, gut, dann. Ja, das war auch. Halt, halt, halt. Was ist denn das? Du willst doch von Becomedy nix mehr versäumen, oder? Na also, einfach auf Abonnieren drücken. Dankeschön.